Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu The Long Dark in Staffel 5. Ich habe mich jetzt etwas anders umentschieden. Wir werden jetzt abmarschieren in Richtung Rätselsee, wenn das Wetter passt. Werden erstmal soweit alles mitnehmen, was wir vielleicht brauchen werden. Es ist jetzt irgendwann am Vormittag. Den nehmen wir mit. Ich hab den Charakter jetzt noch ein bisschen ausgeräumt, damit wir ein bisschen mehr Spiel haben. Und ja, ich will das noch nicht mitnehmen. Wart ein bissel. Was brauchen wir denn für den Scheißdreck, den ich vorhab? Metallschrott, Werkbänke. Angelmarker. Stoff, Stock. Angelzeug. Wo ist denn das, was ich will? Ja, frag mich nicht, ich weiß es nicht mehr. Es muss hier irgendwo sein. Getrockneter Darm. Die Stangenschleife. Rehhaut. Werkbank. Das könnt ma eigentlich. Wart ein bissel. Die Rehhaut. Zwei Därme, hab ich gelesen. Getrocknete Rehhaut, zwei Därme. Ja, das könnt ma in der Jägershütte machen. Die Idee ist ja gar nicht mal so doof eigentlich. Das machen ma. Das machen ma in der Jägershütte. Ja, wir spazieren jetzt los. Was brauchen wir noch? Wie schaut's jetzt mit dem Gewicht aus? Ja, nicht so schlecht. Überleg ich nur grad, hab ich jetzt alles, was ich brauch? Nehmen wir noch ein bissel Wasser mit. Einen Tee noch, ja. Ich würd sagen, Abmarsch. Wenn das Wetter passt, heißt's. Aber nur dann. Passt. Wir spazieren gleich in Richtung Rätselsee. Wir tun hier nicht mehr viel um und um. Wir schauen, wo dieser eine Ahornschössling ist, et cetera. Und in der Jägershütte schauen wir dann weiter. Was ich weiß, hatte der eine, wie heißt's? Jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sagen wollt. Scheißdreck. Was ich weiß, hat ja der eine Werkbank. Weil dort könnt ma nämlich die Dinge herstellen, ohne dass uns viel kalt wird, weißt? Da nehmen wir noch zwei mit. Ein Stock. Nö, ich glaub, da kommt wieder ein Blizzard. Gut. Am Rätselsee schauen wir dann weiter. Weißt was? Bevor wir weiterziehen, ich glaube, es ist besser, wenn wir noch einen Tag warten. Denn ich glaube, wir werden Opfer des Wetters. Was war hier? Na, und wenn, dann könnten wir da oben auch übernachten. Verliere schon wieder einen Tag. Das kotzt mich so an mittlerweile. Mit diesen Blizzards. Natürlich bahnt sich dann Blizzard an, ich halt's nicht mehr aus, ehrlich gesagt. Weißt, ich will ja nur vorankommen irgendwie. Brauchen wir. So. Hier ist alles ausgeräumt. Respektvoll entfernen, natürlich. Den Karton nehmen wir auseinander, auch klar. Das richten wir uns gleich so her, wie wir's vielleicht brauchen. Schade. Naja, ein Versuch war's wert, gell? Räumen wir gleich hier ein. Toll. War's das jetzt, oder was? Naja. Müssen wir halt noch eine Stunde warten, hilft nichts. Platzieren. Nee, ich glaube, ich vertu mich jetzt hier. Ich glaub, ich vertu mich jetzt hier. Na, is wurscht. Wir werden drüben schon einen finden. Und in der Jägershütte können wir den Dreck auch trocknen lassen. Weißt was? Ich hab ne andere Idee. Ach so, wart a bissel, machen mer's anders. So, ich leg sie mal eine Stunde hin. Vielleicht ist das Wetter dann besser. Glaub ich aber nicht. Auch 23 Tage hab ich schon überlebt. Voll geil. Und wie zerlege ich die Schneehühner? Keine Ahnung. Schnelle Wett, wenn ich da jetzt runterkraxel. Boah, wieso sind die jetzt auf einmal so fit? Schau dir das an. Wurscht drüber, Rätselsee. Ich will nicht mehr warten. Und außerdem mit unserer flinken Bergziege. Und außerdem gibt's hier in der Nähe eh noch eine Höhle. Dort können wir übernachten. Aber wisst ihr, was noch nicht aufgeschienen ist? Die Sache mit dem Puma. Aber ich nehme mal an, dass ich nicht in seiner Umgebung bin. Ah, da hab ich mich vertan. Ich bin gar nicht mal in der Nähe eines Schösslings. Na, vielleicht finden wir am Rätselsee einen. Ich weiß zwar noch nicht, wie ich mich mit dem Puma anlegen soll. Der wird mich wahrscheinlich auslachen, wenn ich mich ihm mit dem Revolver näher. Hier ist eine Höhle. Ich gar nicht, siehst. Geil. Wow. Wir werden hier über Nacht unser Lager aufschlagen. Danke, Kenny. Wieder ein Herzinfarkt. Geil. Das wird hier immer besser. Weil den können wir hier liegen lassen, weißt? Iss die mal. Die bringen wenigstens ein bisschen was. Kleidung, Werkzeuge, Lager. Machen wir so. Perfekt. Na komm. Also ehrlich gesagt, ich will mich ja nicht unbedingt aufregen. Aber dieses ganze Rumsti-Bumsti mit dem Bumsti-Numsti geht mir auch schon ein bisschen auf den Zeiger. Ja, sie soll mal Fett fressen. Was? Birkenrinde, Lackporling. Wie viele Dosen habe ich noch eingesteckt? Nur die eine wahrscheinlich. Nein, habe ich hier noch zwei weitere eingesteckt. Sehr gut. Weil dann lasse ich nämlich die hier, weißt? Das können wir hier abstellen. Wie viel hat denn das hier? 93. Das lassen wir auch hier. Ja, jetzt werde ich leicht. Weißt, das sind dann so die Momente in dem Spiel, so wie jetzt hier am Lagerfeuer und am Lagerfeuer, diese Musik dabei, gell, da draußen das Wetter, da fange ich dann leicht an, melancholisch zu werden. Weißt was? Lassen wir auch hier. Nee, gießt hier mal Wasser. Hier auch. Zustand wiederherstellen, Satz, Verstauchungsrisiko, eh klar. Weißt was? Die lass ich auch hier zur Vorsicht. Ich bin ja eh allein auf dieser Karte, so gesehen. Methuselah ist ja auch nicht unterwegs hier in der Sandbox, also von dem her, so. Jetzt wird's finster. So, ich gebe jetzt 12 Stunden. Mal schauen. Ich will noch in die Jägershütte und dort soweit die Vorbereitungen treffen. Ja. Wir sind soweit. Trink noch einen Kaffee. Nee, trink das. Eine kalte Limo zum Frühstück. Uah. Ein bisschen. Egal. Rauf da mit dir, Mädchen. Jetzt bist noch fit. Sorry, dass ich grad nicht viel rede, aber irgendwie, weißt, ich hab's ja eh schon 100-mal erzählt. Aber ich hab mir den Soundtrack geholt von dem Spiel über Bandcamp. Weiß gar nicht mehr, wie viel Geld ich dafür zahlt hab, aber weißt, da fang ich dann immer wieder an, so diese Musik zu genießen, weißt? Auch so jetzt in diesem Spiel. Weil's halt irgendwie meinen Musikgeschmack trifft. Ich mach mich ja schon bereit, wenn wir Rätselsee ankommen, dass wir die Konfrontation mit dem Bären haben werden. Nur irgendwie müssen wir, oder muss ich zumindest mal schauen, wie ich weiter vorangehe, so dass die Ausrüstung etwas besser wird. Nur wenn ich dann die Zeiten sehe, was ich dafür benötige mit der Werkbank et cetera, dann ist dieses Unterfangen des Herstellens dieser ganzen Ausrüstung am Rätselsee in der Jägershütte, glaub ich, besser. Da bin ich um einiges besser gestellt, nehme ich an, weil es ist warm. Nur wie ich den Bären töten soll, weiß ich bis heute noch nicht. Das ist mir ein Rätsel. Na ja, schauen wir mal weiter. Kleinen Snacks hier. So, das ist jetzt mal vorerst die letzte Kohle zum Höhlensystem. Also wir sind kurz davor. Ja, hier sind wir schon. Natürlich will ich die Region Milton verlassen, umsonst bin ich ja nicht hier, Spiel. Hier ist eh warm, hier gewinnen wir ein bisschen an Temperatur. Was hab ich nicht dabei? Eine Fackel. Hab ich Schlaumeier alles liegen lassen. Nein. Vorerst nehmen wir nur die Stöcke mit. Hier rüber. Und ja, ich möcht so bald wie möglich in eins der neuen Gebiete. Ich war ja dort noch nie. Und 90 Prozent von der Ausrüstung oder von den Dingen, die es mittlerweile in diesem Spiel gibt, kenne ich ja gar nicht. Kotzt mich auch schon mittlerweile ein bisschen an. Bin eh schon überladen. Boah, wenn ich nur wüsste, wo's jetzt weitergeht. Ich glaub, hier. Ja. Sollte ich da jetzt irgendwas übersehen haben, scheißegal. Ich möcht weiterkommen jetzt einmal ein bisschen wenigstens, weißt? Ich mein, ich plane ja eh keine großen Schritte pro Aufnahme. Immer kleinweis nach vorne rücken. Nur gibt's da halt ein kleines Problem. Mit der Zeit werde ich etwas ungeduldig. Achso, ich hab keine Kohle dabei. Na egal. Schön. Nichts. Aber zwei Tannenholz ist ja auch schon was. Ich geb mich ja mittlerweile schon mit Kleinigkeiten zufrieden in diesem Spiel. Schauen wir mal hier ums Haus, vielleicht ist hier irgendwas, was wir benötigen können. Da hammer Bartflechten. Markieren muss ich später, weil ich keine Kohle mehr hab. Was natürlich sehr schlau war von mir. So. Okay. Sehr gut. Wetzstein, ach wie schön. Gewehrmunition. Ja, wir werden sicher aufräumen hier. Wir werden uns das richtig rigoros und schön gestalten irgendwie. Wenn ich das so sagen darf. Cool. Okay. Nur wohin mit dem ganzen Scheiß? Entschuldigung, meine Ausdrucksweise. Genau, hier ist die Werkbank, die ich angesprochen hab. Ein Buch. Die Wildnisküche, schön. Eine Lupe. Nö, hier ist nichts. Diese Filme. Hier hammer Stoff. Nö. Hier ist auch nichts. Ich glaub, wieder Pech mit einem Gewehr oder sonstigen, nee. Also das Gewehr muss hier irgendwo in der näheren Umgebung sein. So. Was ist hier? Perfekt. Hier schön unters Fenster. Oh, ah ja. Das wird wieder dauern. Euch gegenüber werde ich's aber nicht bedauern. So. Boah, großer Radius. Na komm. Also eine Geduldssache, bist du narrisch. Komm, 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 komm. Komm, komm, komm. Komm, komm, komm. Perfekt. Bitte lasst jetzt was Gscheits drin sein, also sonst dreh ich jetzt am Rad. Alter, so einen Radius hatte ich noch nie beim Save. Jetzt da. Ja, warum nicht? Dafür sind wir jetzt überladen, gell? Weißt was? Wir werden aber das Ganze jetzt ein bisschen anders gestalten. Da kriegen wir da nur 10 Kilo rein. Wollt ihr mich verarschen? Bisschen, gell? Bin viel zu schwer. Nein, wirklich? Ah. Den hätte ich jetzt nicht gerechnet, dass ich zu schwer bin. Wir werden es aber nicht viel riskieren. Wir werden gleich weitermarschieren in Richtung Seehütte. Das lassen wir alles so. Die Speer. Das ist mir mit ein bisschen zu viel Risiko verbunden. Ich weiß gar nicht, bei der Seehütte gibt's aber keine Werkstatt, a Werkbank, oder? Nö. Was ich weiß, nicht. Okay, hier ist alles leer soweit. Die Tasse Kaffee lassen wir hier. Wir legen jetzt mal ab. Die Rehhaut. Die Innereien. That you're grieving, I'll be the call you're needing. Please reap the love that you